biodiversity and to future living conditions on planet Earth, as it would rapidly speed up the already disastrous conditions in and off the Amazon rainforest. And again, I am in no position to tell you what to do, but I can tell you this. People all around the world are watching you right now. And will you take action to help prevent the worst impacts of the climate and ecological crisis? Will you support the indigenous peoples who live in the Amazon to care for the lungs of the earth? And will you be on the right side of history? I am just one person, but the eyes of all the world are upon you. It is time for people like me to pass the mic to the most affected people in the most affected areas. Thank you.
Motherfucker, burn. Sun is shining, the weather is sweet. Make you want to move your dancing feet. Ja, hallo, guten Morgen. Ich bin's, euer Mario, und ich wurde gefragt, was ist Twitch? Es gibt ganz viele Leute, die gefragt haben, was ist Twitch? Kenne ich nicht. Kannte ich auch nicht. Ganz kurz in einer Minute erklärt. Eine neue Plattform. So neu ist er auch nicht, aber für meine Generation schon. Und da kannst du alles Mögliche streamen. Live-Fernsehen ist das quasi. Live-Fernsehen, da kannst du alles machen. Da kannst du über 72 Stunden, über 3 Tage streamen. Da kannst du alles, auch natürlich auch hochladen, aber ganz ganz viel live machen mit einem Chat, wo man interaktiv einfach gewisse Dinge machen kann. Man kann eine Talkshow machen, man kann zwei doofe in die Danke, was ich bei Instagram gemacht habe, kann man da hochladen oder live machen. Und wir können meine Klassenfahrt, also wenn ich mit meiner Crew Klassenfahrt mache, können wir dort live übertragen. Ihr könnt live dabei sein, auch vor der Show. Was übertragen? Ihr könnt live dabei sein, auch vor der Show. Was passiert vor der Show? Das alles live jetzt bei Twitch, wer mir folgen will, und dann Mario Barth Berlin, alles klein geschrieben bei Twitch, ist eine App. Baby, but a little longer.
a slow landslide and the world I've left behind. It's enough to blow your head and